NET INSIDERS Das Ornomanor, dänisch, Ornomanor, liegt etwas östlich von Missunde im Kreis Rendsburg-Eckernförde in Südschleswig, Schleswig-Holstein. Es handelt sich um die schmalste der als Nore bezeichneten Seitenbuchten der Schlei mit einer sehr engen, nur wenige Meter breiten Ausmündung. Der Name geht auf das nahegelegene Gut Ornum zurück. Das Nore liegt in einer natürlichen weichselzeitlichen Rinne. Der Mündungsbereich des Zuflusses, der Koselerau, ist weitgehend verlandet. Das Wasser hat mit 1 bis 2 etwa den gleichen Salzgehalt wie die Schlei bei Missunde. Das Nore und der Unterlauf der Koselerau sind ein wichtiges Laichgewässer für verschiedene in der Schlei lebende Süßwasserfischarten. Ja geil, und jetzt fahr los. Das Wasser hat mit 1 bis 2 etwa den Schleifern. Das Wasser hat mit 1 bis 2 etwa den Schleifern. Das Wasser hat mit 1 bis 3 etwa den Schleifern. Don't you dare leave me behind Don't you dare leave me behind